Herzlich willkommen bei der zweiten Folge von meinem viertägigen Solo-Wanderabenteuer. Ich befinde mich immer noch in den Tessiner Alpen und werde in dieser Folge verlassene Gebäude erkunden, wandern durch mystische Schneelandschaften, kochen über einem Feuer und Forellen fischen. Viel Spaß beim Video! Für die nächsten 4 Tage bin ich alleine in den Tessiner Alpen unterwegs. Mein Weg führt mich durch tiefe Täler, dichte Wälder und verschneite Berglandschaften. Ich schlafe jede Nacht draussen, koche über einem offenen Feuer und probiere mein Glück beim Forellenfischen. Ob alles so kommt wie geplant, steht aber noch in den Sternen. Es ist so verdammt arschkalt. Der Rucksack ist gepackt. Ich bin bereit zum Loslaufen. Meine Zehen spüre ich schon jetzt fast nicht mehr. Und meine Finger sind eingefroren. Sobald die Finger nass werden, es geht 5 Sekunden und man spürt sie schon nicht mehr. Ich laufe jetzt runter bis zum Isorno, der Fluss, der da im Tal unten drin ist. Das Schöne ist, heute geht es eigentlich nur durchab. Es ist krass, was das Wetter für einen Unterschied macht. Wenn jetzt die Sonne scheinen würde, wäre einfach alles so viel besser. Jetzt ist mein Zelt nass und meine Füße arschkalt. Je weiter ich jetzt runtergehe, desto mehr wird es eigentlich noch nässer, weil dort unten im Tal regnet es wahrscheinlich. Das finde ich auch sehr beeindruckend. So ein Ameisenhaufen. Wird es bei denen echt nicht nass im Haus. Bei diesen Ameisen. Und es gibt gute Neuigkeiten. Meine Füße sind fast ganz aufgetaut, auch meine Zehen, alles. Ich bin so froh, dass das da unten wieder warm ist. Wir sind jetzt bei der verlassenen Alp angekommen, wo ich eigentlich gestern hin wollte. Und ich bereue es gerade ein bisschen, dass ich gestern nicht dahin bin, weil da wäre es schon ein bisschen geiler gewesen. Oh. Wow. So ein Hütchen wäre schön gewesen. Selbst schuld, Dominik. Wenn man so ungeduldig ist und die letzten 500 Meter nicht laufen will. Da unten habe ich auch noch etwas Geiles gesehen. Geil. So, weiter geht's. Weiter geht's ins Tal runter. Und ich hoffe, dass es dann irgendwann aufhört zu schneien oder im Tal unten aufhört zu regnen. So,
Ich melde mich mal wieder. Es ist immer noch am Schneien. Wir sind auch immer noch in einem Wald. Und es geht immer noch durchab. Also nicht viel Neues. Das Ziel ist jetzt dort unten im Tal zu so einem verlassenen Gebäude zu kommen. Und vielleicht noch unterwegs dann noch mit zum Mittagessen. Und dann geht es nachher eigentlich schon darum, den Platz zum Übernachten zu finden. So, jetzt kommt der grosse Abstieg. Jetzt tut sich die Vegetation auch wieder verändern. Es ist eigentlich wieder gleich wie gestern. Jetzt kommen wieder überwiegend ein paar Buchen. Es ist auch alles voll Buchenlaub am Boden. Also so einen grossen Ameisenhaufen wie der habe ich noch nie in meinem Leben gesehen. Das ist meine Hand. Krass. Maiswaffeln, Butter, Käse und Himbeere-Confit. So, die Pause hat richtig gut getan. Es hat sehr gemundet. Und jetzt geht es weiter runter ins Tal zum Isorno. So, wenn man hier abstürzt, dann geht es wirklich das Loch ab. Hier unten plätschert der Bach. Wir sind im Tal angekommen und jetzt laufen wir das Tal durch, suchen einen geilen Spot zum Übernachten und entdecken vielleicht noch den ein oder anderen Lost Place. Der Fluss hier neben mir ist übrigens nur so ein Seitenbach, wo in Isorno, in den Hauptfluss einfließt in diesem Tal. Aber wir sind eigentlich schon praktisch ganz unten. Also der Isorno ist eigentlich gerade dort hinten, verläuft so quer. Und wir laufen jetzt hier wieder durch. Ich muss aufpassen, es ist so rutschig. Oh. Wie im Dschungel. Also da müssen wir glaube mal den Wanderweg sanieren. Der Weg am Fluss entlang hat sich doch noch recht gezogen, aber jetzt sind wir endlich angekommen. Anscheinend sollte da oben ein verlassenes Haus sein, wo wir jetzt erkunden gehen. Huiuiui. Caserma Onsernone. Crazy. Also Onsernone ist das Tal da und Caserma heisst Kaserne. Das heisst, es muss irgendwie vom Militär oder so sein. Da auch völlig verwildert.
Sollte ich heben, aber es sieht zu aus. Da muss es Guck noch. Oh, da ist offen. Falls jemand Italienisch kann, bitte Übersetzung in Kommentare. Kaputter Stuhl, Weinflasche, nichts drin, leider. Da hat es ein Prümeli, sogar noch ein Besen. Ja. Also im oberen Stock wird ich auf keinen Fall. Das sieht nicht mehr so stabil aus. Oh shit, das ist eine alte Küche, ein Ofen. Interessantes Teil. Da nochmal ein Ofen. Alter Stuhl. Ein Tisch. Das sieht schon recht gruselig aus, muss ich sagen. Als wäre noch so ein Geist drinnen sitzen. Jo. Da ist aber auch einiges runtergekommen. Von da sind wir gekommen. Das war tatsächlich der erste Raum am interessantesten eigentlich. Da sind wir aber noch nicht. Aha. Da ist das Stegenhaus mit der Taschenlampe ausgerüstet. Und jetzt geht es in den Keller. Da geht es runter. So eben, wie gesagt, sie ist schon nicht mehr so im besten Zustand. Oh. Eine Kerze. Einfach ein leerer Raum. Ist das echt ein alter Boiler oder so? Alter. Einfach ein fetter Riss durch die ganze Mauer durch. Ich hoffe wirklich, dass der nicht einstürzt. Sonst werden aus die Maus mit mir. Hure viele Flaschen. Vielleicht war da der Weinkeller oder so. Was hat es denn da damals gegeben? Sieht noch gut, das hat es echt einen Jahrgang. Jo, die muss schon lange da unten sein. Das ist da die Federn vom Bett wahrscheinlich. Was könnte das sein? Das ist hure schwer. Atombombe. Keine Ahnung, was es ist. Schreibt es in die Kommentare, wenn ihr es wisst. Da hinten hat es, glaube ich, einen alten Hühnerstall oder so. Ich laufe jetzt auf jeden Fall weiter. Ich habe zuerst gedacht, vielleicht, wenn es voll schiffen kommt, kann ich auch hier in diesem Lost Place drin pennen. Aber ich sage ehrlich, ich finde das easy gruselig. Also da schlafe ich nicht gut. Aber was ich hure geil finde, ist da die Stege, die so mit Moos bewachsen ist. So, das erste Mal direkt am Isorno, der Fluss, wo wir dann werden Forellen fischen gehen. Und die Entdeckungstour geht direkt weiter. Da hat es so alte Bäder, da hat es anscheinend eine Quelle. Dieser Wasserhahn wird direkt von der Quelle gespeisen, ohne Umweg durch das Reservoir. Geil. Also frisches Quellwasser hat es da. Ich glaube, da ist die Quelle. Und da hinten hat es so alte Wannen. Krass. Wie bei den Römern. Ich frage mich nur, ob das da nicht arschkalt war. Vielleicht haben sie es auch irgendwie aufgeheizt. Frisches Quellwasser. Hä? Das ist warm. Jetzt check ich's. Da kommt warmes Wasser aus dem Berg.
Schmeckt normal wie Wasser. So. Beste Methode, um den Rucksack anzuziehen. Folgendes Problem. Ich muss da über den Fluss, weil der Weg auf der anderen Seite weitergeht. Aber es hat so viel Wasser, dass man nicht trocken drüber kommt. Und ich habe so dermaßen keine Lust auf kalte Füße. Ich bin den Fluss jetzt noch ein bisschen hochgelaufen, in der Hoffnung, dass ich nicht ins Wasser gehen muss. Leider bin ich enttäuscht worden. Und diese Stelle hier dünkt mich am besten, um die Überquerung zu starten. Alter, ist es kalt! Oh. So, jetzt schnell wieder in die Schuhe. Auch wenn die auch nass sind. Die Schuhe sind wieder montiert. Erstaunlicherweise fühlen sich meine Füße jetzt irgendwie warm an. Ich weiß auch nicht warum. Ich hätte hier eine potenzielle Übernachtungsstelle gefunden. Und zwar hier hinter mir hat es eine Feuerstelle und hier perfekt Platz für ein Zelt. Aber ich laufe jetzt doch noch den Fluss ein bisschen weiter rauf und schaue, ob es dort noch einen geileren Ort gibt. Ich bin jetzt das Flussbett am Durchlaufen, auf der Suche nach einem Spot zum Übernachten. Ich habe hinten dran schon ein, zwei gute gesehen, aber ich probiere jetzt da doch noch mal über den Fluss zu gehen, damit ich noch ein bisschen weiter weg vom Weg bin. Aber also die Kulisse traumhaft, habe ich auch noch nie gemacht, so relativ tief unten zeltet bei einem Fluss. Da freue ich mich jetzt extrem drauf. Leider noch kein Fisch im Wasser gesehen. Aber die Forellen sind sehr schreckhaft. Verschwinden eigentlich gerade, wenn sie etwas hören. Und sind auch sehr schwierig zu sehen. Ich nehme schon an, dass es da Fisch im Wasser gibt. Da sieht es so aus, als könnte man über den Fluss laufen, ohne nasse Füße zu bekommen. Wäre nur blöd, wenn man reingeht. Da so über die Steine oder über den Baum. Ich weiß nicht so recht. Ich probiere es über die Steine. Oh. Shit, was mache ich da? Ja! Geschafft! Dann schauen wir jetzt mal, wie das Gebiet da hinten auf der anderen Seite vom Fluss aussieht. Ich habe jetzt gerade eine kleine Erkundungstour auf der anderen Seite vom Fluss gemacht, im Wald. Und dabei habe ich einen richtig geilen Ort gefunden. Und zwar hat es da schon einen Shelter. Der ist aber schon zusammengestürzt und da hat es auch noch eine Feuerstelle. Es sieht so aus, als wäre es schon eine Zeit lang da. Also ich habe jetzt nicht Angst, dass da einer kommt, weil dann stelle ich mein Zelt irgendwo da hinten, wo es so schön gerade ist, auf. Man sieht überall, das Laub ist noch so trocken. Ist eigentlich perfekt. Und dann mache ich nachher ein Feuerchen, stelle mal mein Zelt auf und dann wird nachher fein gekocht. Da werde ich das Zelt aufstellen. Das Zelt ist von der letzten Nacht und heute am Morgen noch recht feucht. Darum montiere ich das Aussenzelt erst später, montieren, dass es noch ein bisschen trocknen kann. Das Aussenzelt habe ich jetzt hier aufgehängt. Ich habe gerade relativ
warm einigermaßen. Darum habe ich jetzt gerade beschlossen, dass ich noch kurz mich waschen gehen im Bach. So, los geht's ins kühle Nass. Da, das ist übrigens Aleppo-Seife. Die ist nur aus natürlichen Zusatzstoffen und hat keine irgendwelche Chemikalien drin oder Mikroplastik oder sonst irgendetwas. Ist das kalt? Alter, fuck. Das hat jetzt richtig gut da. Ich bin voll wach. Alter, ist das geil. Wuhu! Ich bin ready. Ich nehme hier alles Essen mit. Ich nehme an, ihr seid schon gespannt, was es gibt zum Znacht. So, jetzt gehe ich zuerst mal Holz sammeln. Das ist meine einzige Chance. Es brennt nicht gut, es ist so feucht, das Holz, aber es brennt. Ich hatte zwischenzeitlich einmal richtig Angst gehabt, dass ich es verkackt habe, aber es ist jetzt voll im Gang. So, zur Nacht gibt es Herdöpfel im Feuer mit 2 Bratwürsten. Und zu den Herdöpfeln natürlich noch eine Schwette Käse und Butter. Sehr wichtig. Und ich freue mich so auf das Essen, so ein richtiges Schweizer Bauernessen. Ich bin richtig froh, wie das heute klappt da mit dem Feuerli. Da alles in Gang. Da 2 Bratwürste mit meiner super Konstruktion. Und da die Herdöpfel. Ich habe auch schon voll Hunger. Ich glaube, ich tue jetzt nachher noch ein Rüebli beizen. Ich freue mich richtig fest zum Essen. Das wird ein Gaumenschmaus. So, heute wird der Gruyère angegangen und noch der Rest vom anderen Käse. Also der Käse aus der Coop-Abteilung ist der absolute Favorit. Wie kann das sein, dass ein Käse so fein ist? Jetzt machen wir den Gruyère auf. Ordentlicher Schnäffel. So. Mundet auch. Aber ich muss sagen, im Vergleich zu dem anderen hat er nichts zu bieten. Obwohl es ein Gruyère ist.
Also mit dem Butter, es ist so fein. Ich werde jetzt hier noch die Herdöpfel aufschnabulieren und nachher gehe ich dann zurück zum Zelt schlafen. Ich habe heute richtig einen coolen Tag gefunden. Ich würde sagen, das war es von mir heute. Ich wünsche eine gute Nacht und bis morgen. So, guten Morgen. Ich habe mir keinen Wecker gestellt und es ist 9:30. Richtig gut geschlafen. Es ist schönes Wetter, blauer Himmel, die Sonne scheint. Es ist auch geil, die hat so Pünktchen. Dann sieht man super, wo man es zusammenstecken muss, damit die Ösen alle auf einer Linie am Laufen sind. Das ist die Rute. Perfekt. Ich habe mir überlegt, dass ich jetzt zuerst flussaufwärts laufe, weil die Forellen stehen eigentlich dem Strom entgegen im Wasser und warten, bis irgendwelches Futter von oben vom Fluss zu ihnen geschwemmt wird. Darum macht es Sinn, wenn man den Strom raufschmeißt und den Köder mit dem Strom zu sich anzieht. Die Forellen verstecken sich eigentlich gern noch mit was ein bisschen schattig ist und sind oftmals genau neben dem Strom. Da ist jetzt das Wasser eher ruhig und gerade da hinten fließt es schneller und dann halten sie sich eigentlich gern so gerade in dieser Grenzregion auf, so dass sie nicht schnell schwimmen müssen, um stehen bleiben, aber das Futter trotzdem dort im Strom neben ihnen durchgezogen wird. Da sind wir beim Fluss. Ich mache jetzt hier mal meine ersten paar Würfe. Es ist recht schwierig hier zum Angeln, weil man so gut zielen und mit den Steinen aufpassen, dass man nicht hängen bleibt. Mein erstes Ziel war jetzt hier neben dem Felsen, weil da eben nebendran der Strom durchkommt und hinter dem Felsen das Wasser schön ruhig ist. Es hat aber nichts abgebissen. Da hinten sieht es doch mal sehr geil aus. Ich mache hier mal ein paar Würfe. Ich probiere jetzt hier so die Böschung anzuschmeissen. Also der Mips hier, der gefällt mir auf jeden Fall. Der läuft super im Wasser. Wow, perfekt. Perfekter Wurf. Das wird jetzt ein gnadenloser Aufstieg. Ja, oh nein.